Hi Leute, schönen guten Morgen. Ja, der Bart ist weg, gell? Verrückt. Jetzt gibt es eine Tasse Kaffee. Heute kommt der Kumpel zu Besuch, der Berni. Wir fahren nach Fachendorf raus, das ist ein Nachbarlandkreis von Traunstein. Ein bisschen Drohnen fliegen und Foto machen, ich freue mich brutal drauf. Mal rauskommen aus der Bude. Bei mir hat sich bis jetzt nichts geändert. An der Stelle nochmal vielen Dank für die ganzen Kommentare, Anrufe, E-Mails, SMSen. Ihr wart so der Wahnsinn. Ich möchte jetzt gar nicht zu viel in diesem Video jetzt erzählen. Wohnungssuche läuft sehr schleppend. Dani und ich kommen hier miteinander gut aus. Wie vernünftige, erwachsene Menschen, Gott sei Dank. Die Rippe tut immer noch weh, weil ich sehr viel auf der Couch schlafe. Ja, aber bin heute froh, dass ich mal rauskomme und den Kopf neu frei kriege. Und ich freue mich brutal drauf. Jetzt zeige ich euch schnell, was ich mitnehme. Also einen Kaffee nehme ich nicht mit. Und zwar den Fotorucksack. Ich habe hier Filter. Ich habe hier die Action mit Akkus. Ich habe hier das MIG 2. Ich habe hier natürlich die Kamera. Mit 24-200 mm. Hier habe ich mein Cola. Da ist die Drohne eingepackt. Naja, und da werde ich den Rucksack heute das erste Mal testen. Und da bin ich schon richtig gespannt. Weil mit der Rippe, weil die tut immer noch richtig weh. Schauen wir, wie weit ich komme. Ich verstehe bloß noch nicht, weil hier habe ich noch zwei so Schlaufen, da könnte ich eine Tasche hin tun. Aber irgendwie müsste ich die befestigen können. Muss ich nur schauen, wie ich es mache. Also, ab nach Fachendorf. Jetzt zeige ich euch mal so ein typisches Dorf im Chiemgau. So, hi, grüß euch, servus und habe die Ehre. Ich bin unterwegs mit einem guten Kumpel, mit Berni, habe ich ja vorhin schon gesagt. Habt ihr vorhin schon gesehen, wie ich aufgewacht bin, total miert. Da hockt er im Auto. Wir sind jetzt da in Fachendorf. Und zwar ist das eine kleine Gemeinde, klein neben Traunstein. Wir haben ein Riesenglück mit dem Wetter. Ich möchte euch einfach mal sagen, wie es da auch bei uns so ausschaut, die kleinen Dörfer, nicht bloß die großen Städte. Und nehme euch jetzt mit auf einen kleinen Fotowalk. Wir werden mit der Drohne wahrscheinlich fliegen. Ganz viel fotografieren. Der Berni rammt schon die ganzen Stative raus. Total. Und ich probiere halt das erste Mal den Fotorucksack aus. Also ich kann euch das mal jetzt sagen. Das Ganze mit der Pocket 2. Jetzt hätte ich fast gesagt Pocket 3, aber mir reicht die Pocket 2. Das da unten ist Fachendorf. Da werden wir jetzt dann Fotos machen, vielleicht auf einer Kirche unten. In die Berge liegt Schnee. Gibt es einige schöne Sachen, vor allem da hinten ist ein schöner Baum, die werden wir uns dann anschauen. Da hinten ist die Kapelle oben, ich weiß nicht, ob ihr das erkennt. Da habe ich schon mal ein Video gemacht drüber, ganz eine schöne Kapelle. Und jetzt werden wir einfach mal rumziehen und auf alle Fälle ganz viel Drohnen fliegen. Achso, jetzt fahre ich meinen Rucksack. Und meine ganzen Stative habe ich dabei. Also, von Berni. Wie der lügt. Also, viel Spaß. So, also jetzt haben wir ein paar Drogenflüge gemacht, Drohnenflüge haben wir gemacht. Gutes Klaffer. Ich mache jetzt da mit meiner Pocket 3 noch
Ich war jetzt in der Hand habe ich die Pocket 2. Das ist ein Bernie sein Angeber Pocket 3. Macht jetzt ein paar Timelapse. Ich habe gesagt, okay, gut, kannst eins von meinen Stative benutzen. Ich bin ja nicht so. Da drüben. Dass ich auf dein Stativ einen von meinen Logo-Aufkleber habe drauf. Ja, das ist natürlich blöd, weil der Bernie hat das alles gekennzeichnet. Das ist wie bei die Hunde, neben Straßeneck wirklich markiert, gell? Und jetzt Stativ habe ich ein bisschen. Da drüben ist die Kabine und der Baum, die möchte ich auf alle Fälle noch fotografieren, weil der schaut richtig geil aus, die Baum und die Kabine und das Kreuz. Ja. Und ich tue jetzt dann meine Kamera gleich raus und dann geht's aber rund. Da hinten ist also eine kleine Holzhütte, die gefällt mir auch total gut. Die möchte ich auch noch fotografieren. Genau, also wir haben richtig viel Glück gehabt mit dem Wetter und schauen, was da noch für Schmarrn rauskommt. Fachendorf ist eine Gemeinde im oberbayerischen Landkreis Traunstein. Die Gemeinde ist Mitglied der Verwaltungsgemeinschaft in Bergen. Die liegt auf 581 Meter über Normal Null, hat fast 10 Quadratkilometer Fläche, Einwohnerzahl von 1843 Einwohner. Fachendorf liegt in Südostbayern im Chiemgau. Der Dachselberg und der Georgiberg befinden sich im Südosten und der Türlberg im Norden des Gemeindegebiets. Das Gemeindegebiet von Fachendorf durchqueren der Fuchsbach und der Iserbach. Und dann ist plötzlich ein Hubschrauber auch noch auftaucht. Den habe ich auch gleich fotografieren müssen. Das war schon ein riesenfettes Teil. Wahnsinn. Und dann habe ich da hinten einen Strommasten stehen gesehen und habe gedacht, Gott sei Dank, einen Strommasten, den habe ich noch nie fotografiert. Das wollte ich schon mal machen. Naja, das ist draus geworden. Ansonsten gibt es zum Sagen, die Besiedelung geht ganz schön weit zurück. Bronze- und Eisenzeit und auch die Römer waren da. Man findet da römische Artefakte. Die erste Erwähnung war ungefähr 1790 und nannte sich damals Brevis Notitiae. Soll wahrscheinlich lateinisch sein und so viel heißen wie Hintertupfing. Fachendorf gehörte zum Rentamt Burghausen und zum Landgericht Traunstein des Kurfürstentums Bayern und war Sitz einer Hauptmannschaft des Amtes Oberchiemgau, die Orte Einharting, Geiselbrechting, Humhausen, Mühlbach, Mühlen, Spielwang und jetzt kommt es wirklich sowie Hinter- und Vorderwipfing umfasste. So, jetzt haben wir es geschafft. Jetzt sind wir in Fachendorf, jetzt sind wir ins Dorf runtergefahren. Ich bin voll nicht entspannt, weil das mit dem Mikrofon sich nicht verbunden hat. Aber jetzt gehen wir ein bisschen rum und werden ein paar Fotos machen. Schon einige tolle Sachen gesehen. Also der Maibaum ist 495 Meter groß. Der Bernie ist fast 2,50 Meter, deswegen schaut das so lustig aus. Ja, Maibaum muss sein, gell? Aber ich mache das jetzt anders. Ich schaue mir jetzt auf dem Weg, schaue mir jetzt so die Sachen an, beim Zurückgehen fotografiere ich. Weil da muss ich nicht beides gleichzeitig machen, filmen und fotografieren. Das ist schon eine gewisse Raffinesse dahinter. Gell? Aber direkt schaut, gell, die ganzen Dorfläden, ja, es stirbt alles aus, gell. Es stirbt alles aus. Da habe ich mal so ein Glück gehabt in Ruppolding. Da habe ich die ganze Kirche von mir allein gehabt. Und dann hat der da drin zum Orgelspielen angefangen. Weil das war Hammer. So. Über die Straße. Hey, da ist eine Fußgängerampel. Ha, wir sind ja Helden, oder? Ja, für uns alle die Leute. Ha, Gott sei Dank. Ja, Verkehr ist da schon viel. Gar nichts los.
Ja, bei Rot darf man nicht drüber gehen. Offiziell nicht, ja? Wie das der Bürgermeister sagt. Ja, mein Lieber. Ah, komm, das schneiden wir raus. So habe ich letztens gehört, Wachendorf sucht zwei Quertreiber, die dagegen arbeiten. So, Da schon hin, Krapfen. Krapfen, ja. So fix. Das kennen sie auch nicht. Krapfen sind, was sagen sie, Berliner. Zu dem Zeug. Aber was wie nervt? Der Verkehr da in dem Dorf, das ist brutal. Also das ist schon... Hier für den Umgang, Umgehungsstraßen. Ey, wenn du schaust, das waren früher Bundesstraßen. Da ist der Fernverkehr durchgegangen, gell? Ja. So, jetzt riecht es nach Bauern. Ja, so ist der Zusammenhang. Der Gockel schreit außen, gell? Wenn man mal was hören darf mit den scheiß Autos. Eieiei. Friedhof jemand dort. Ja, da gehen wir Graz. Da hinten schreit irgendwer Gockel und der Bernie sagt, aus dem Friedhof gehen wir Graz-Geräusche um. Ah, ist echt nervig, gell? Bin zwar nicht bei. Jetzt passt. Steh wieder im Weg. Da riecht es nach Silage. Oh Gott. Ja, da werden Kindheitserinnerungen wach. Ja? Da hinten schreit der Gockel. Jetzt habe ich schon AfD gelesen. AfD-Maler. Super. Alles für dich. Ja. Jetzt hast du gehört. Na. Ja. Also das ist jetzt extra für einen René, für einen Glanzi, für eine Glanzfilmfabrik. Ich soll da schöne Grüße ausrichten. Na René, du hast doch gesagt, wenn ich es triff, soll ich ihre schöne Grüße ausrichten. Habe ich damit erledigt, gell? Ja, so war das. Frechheit. So geht's hier. Also der Verkehr regt mich schon auf, gell? Das ist schon.
So, also das war Fachendorf. Wir haben ein paar Fotos gemacht. Schauen wir mal. Abmoderation. Also das Dorf ist echt total toll, total lieb, klar. Hat die Leute total nett und neugierig waren sie. Auf einmal laufen da zwar so Freaks mit Kamera rum. Aber die Hauptstraße ist schon sehr laut. Also wirklich ist ein bisschen schade, weil so war das echt ein schönes Dorf. Also ich hoffe, euch hat das mal gefallen. Einfach mal so ein kleines Dorf in der Nähe vom Chiemsee. Genau. Also viel Spaß und vielen Dank. Ciao, ciao.